Moin meine Freunde der gepflegten Selbstreparatur. Wenn euer Geschirrspüler dieses Geräusch macht, steht ihr nicht irgendwo auf der Weide und hört eine Kuh, wie sie Mu macht, sondern es liegt einfach an eurem Sprüharm. Dieser ist schlecht gebaut und passt nicht korrekt in die Dichtung herein und diese Dichtung macht dann hinterher dieses Geräusch. Also, um Abhilfe zu schaffen, müsst ihr den oberen Sprüharm wechseln. Um das Ganze zu testen, nehmt einfach euren oberen Sprühkorb heraus und ihr werdet feststellen, das Geräusch ist weg. Ihr stellt den Drehregler auf Position 8, dann haltet ihr die Taste Trockenziel erhöhen gedrückt. Na super, jetzt ist selbst der kleine Finger zu dick. Hast du die Kamera an? Klar, Papa. Aber du hast den Finger noch vor der Linse.